Jede zweite YouTuber haut nen Track raus, die davon rappen, dass sie die geilsten sind Dass sie die fettesten Autos fahren Dass sie, äh, keine Ahnung, das meiste Geld in den Taschen besitzen Dass sie die geilsten Klamotten tragen Dass sie alle ficken und was auch immer Bereit gebaut, weil ich gegen bin, du Bitch Ich bin und ich bleibe für tausende Chickas mit Hoppins und Sneakers, ihr Hintergrundbild Komm mal runter, du bist ne kleine YouTube-Schuchtel Ahhhhhhhhhh Ahhhhhhhhhh Ahhhhhhh Ja, ist klar, Mann